Musique Lipstick, Powder & Paint 32 counts, 4 Richtungen, keine Brücken, keine Restarts Gewicht ist am linken Fuß Wir tippen die rechte Spitze neben links auf Tipp und Kick Und noch einmal Tipp und Kick Und ein Behind Side Cross Pause Noch einmal diese Takte Tipp, Kick, Tipp, Kick Behind Side Cross Pause Diese Takte werden auf links wiederholt Tipp, Kick, Tipp, Kick Behind Side Cross Die ersten 16 Tipp, Kick, Tipp, Kick Behind Side Cross Pause Tipp, Kick, Kick Behind Side Cross Pause Gewicht ist am linken Fuß Nächsten Takte Rechts nach rechts Links Tipp, links nach links Rechts Tipp, Gewicht ist am linken Fuß Jetzt kommen diese Counts noch einmal Aber beim ersten Mal mit einer Viertel-Linksdrehung Das heißt, ich drehe jetzt schon meinen Körper nach links in das Viertel Mach den Rechts Schritt tippe Und den Linksschritt tippe Auch einmal 7, 8 Schritt, Tipp Schritt, Tipp Viertel Schritt, Tipp Schritt, Tipp Die letzten 8 Akte Rechts wird vorne aufgestummt Auf der Ferse haben wir das Gewicht Und die Spitze von rechts wird jetzt nach rechts geöffnet Nach links Und wieder in der Mitte abgestellt Das Ganze auf links auch Wir stampfen links vorne auf Und zuerst nach links Dann nach rechts Und dann wieder abstellen Noch einmal Die letzten 8 7, 8 Stomp Spitze rechts Spitze links Und abstellen in der Mitte Stomp Stomp Spitze links Spitze rechts Und abstellen in der Mitte 7, 8 Tippen Kicken Tippen Kicken Behind Side Cross Tippen Kicken Tippen Kicken Behind Side Cross Öffnen Tippen Öffnen Tippen Viertel Öffnen Tippen Öffnen Tippen Stomp Tippen Spitze Spitze Pilast Stomp Spitze Spitze Pilast Stomp Stomp Stomp